Friedrich, hm? Mein kleiner. Ja, mein kleiner Friedrich, hm? Ja, bis jetzt auch zwei Jahre, zwei Monate, hm? Auch schon ein kleiner Opi, hm? Kleiner Friedrich, hm? Ja, geh hoch, Friedrich, hm? Na? Und verschwind die Busse im Käfig. Hm? Ja, geh da oben, hm? Und der Dicke, hm? Und der Sträuch hier, hm? Ja, geh da oben. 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 Vielen Dank.